Johannes Brahms Vergebliches Ständchen Anton Wilhelm Florentin von Zucamaglio Guten Abend, mein Schatz, guten Abend, mein Kind, Ich komm aus lieb zu dir. Ach, mach mir auf die Tür, mach mir auf die Tür. Meine Tür ist verschlossen, ich lass dich nicht ein. Mutter, dir rät mir klug, wärst du herein mit Fug in die Tür.